Wahrscheinlich werden jetzt gleich hinter uns stehen und uns mit der Raketen zum Mond schießen. Der Drecksack steht im Gebüsch drin, net? Gut, jetzt sin mer schon wieder so weit wie vorher. Und ich hoff, diesmal erwischt uns keiner mehr. So, Handgranaten haben wir noch. Noch vier. Energie haben wir fast keine mehr. Zumindest von der Westen her. Ach, da unten stehen soll die. Na wunderbar. So, außi da. Oh ja, ich liebe den Geruch von verbranntem Kunststoff am Morgen. Der Nächste bitte. Sie sind ja ein richtiger Scherzkeks. Ich lach mich hier noch tot. Der letzte Turm liegt nordöstlich Ihrer aktuellen Position. Bewegen Sie sich, die schicken Einheiten zu Ihnen. Ach, sie schicken Einheiten? Als wenn das die Stadt halten tät. Hab ich! Dir schieß ich direkt zwischen die Augen! Das ist nur, ne? Na? Der ist unbesetzt. Noch jemand? Wir könnten natürlich mit dem Gleitschirm fliegen. Oder mit dem Boot fahren. Aber ich weiß nicht, was sicherer ist. Machen wir's mit dem Gleitschirm. Ist auf jeden Fall eleganter. Wer ist da? Schnappt ihn! Ich hoff, der trifft uns jetzt nicht. Weil wir uns nicht umdrehen können. So, vielleicht noch bis zu dem Felsen da vorne. Dann hätten wir nämlich gleich mal Deckung. Gut, jetzt sind wir herum. Zerstören Sie den letzten Turm. Der letzte Turm ist da oben. Und ich denke mal, wieder gut bewacht. So wie die anderen zwei. Was ist denn das da vorne? Ein Raketenwerfer. Ja, eindeutig. Ach, da oben ist der Turm. Und wie komm ich da auf? Hä? Da rum? Ja, da sind wir gekommen. So, jetzt werd ich erstmal den Raketenwerfer zur Hölle schicken. Oder er schickt uns zur Hölle. Hab ich schon mal erwähnt, dass die lästig sind? Ach, wir werden schon wieder beschossen von allen Seiten. Wunderbar. Ich glaub, wenn wir zum Turm möchten, müssen wir sowieso durch das Dorf durch. Oder das Lager da. So, wir müssen zur nächsten Deckung. Und zwar im Laufschritt. Den haben wir nicht zerstört. Aber es macht nichts, der hängt sowieso fest. Scheiße, das überleben wir nicht. Ich weiß, wo du bist. Das schaffen wir nicht. Du da in dem Hemd! Na. Ja, da war der Weg zu weit. Und überall sind Gegner und ich hab keine Ahnung, wo die alle stehen. Das heißt, den Spaß gleich nochmal. Ja, wunderbar. Fangen wir gleich nochmal von vorne an. Jetzt hab ich dich! Ist da oben auch noch einer? Na. Ach du meine Fresse, der Raketenwerfer. Ich bin nicht am Ende, ich bin jetzt in der Luft und hau ab. Weil mir das zu bunt wird. Ja, Snipergewehr haben wir leider nicht dabei. Das war jetzt am besten. Vor allem, weil der Raketenwerfer so weit drüben ist und wir den selber nicht treffen. Jetzt werden wir uns vielleicht da außen rundum schleichen. Ist denn das möglich? Naja, möglich wär's schon. Allerdings haben wir die anderen am Hals und die haben einen anderen Raketenwerfer. Ja, war schon mal leicht. Erst einmal. Und es war der Speicherpunkt nicht schlecht. Sonst müssen wir immer so oft von vorn anfangen. Ja, da sehen wir vor lauter Gemüse nix. der. Ich seh gar nix. Was zur Hölle? Hast du ein Problem, Mann? Was ist denn hier los? Ein Problem, ja, hätt ich eigentlich schon, weil ich vor lauter Grünzeug überhaupt nix seh. Gut. Das war's einmal mit dene Herrschaften. So, jetzt könnt aber langsam ein Speicherpunkt kommen. Wär wünschenswert. Und wir stehen schon wieder unter Beschuss. Hey, da ist er! Scheiße, das Ding geht nicht so weit. Dann eben so. Das gibt's doch gar nicht. Wer schießt denn immer? Der da oben? Gibt's das? Und die schaffen wir wieder nicht, weil unsere Weil uns ständig die Puste ausgeht, also die blaue Leisten unten rechts. Du bist so gut wie tot. Ja, ich bin tot. Weil wir nicht umgestellt haben. Ja, also wie wir sehen, ist es wieder so eine lästige, weil aber auch kein Speicherpunkt kommt. Das wär nämlich richtig geil einmal, wenn da drüben irgendwie abgespeichert werden kann. Leider ist es nicht der Fall. Du da, in dem Hemd, bleib! Also ich find das immer extrem lästig, wenn man mal Speicherpunkt ablaufen muss. Und nicht immer irgendwie per Schnellspeicher mal das machen kann. Ist alles okay? Ja, auf jeden Fall können wir rechts, wenn wir außen rundum rennen, besser um, als wenn wir mitten durchrennen. Das Problem ist, es sind immer Gegner da, die wir nicht sehen. Ja, und die knallen uns natürlich immer ab. Da vorne ist das Boot schon wieder. Das schnappen wir uns jetzt, das Boot, und dann fahren wir mit dem Boot rundum. Pass auf, der kommt dann gleich da hinten viergefahren. Dann knallen wir so die zwei aus. Ja, fahr halt um. So, aussteigen. Wir übernehmen. Jetzt haben wir's auf Grund gelegt. Na super. Ja, auf jeden Fall sind wir jetzt schon mal da herum. Und haben ko Deckung. Kenne mer denn die Burschen alle anlocke? Ja, kenne mer's. Normal hören se ja. Kona? Gut, das heißt, wir müssen irgendwie da durchkommen. Wunderbar, schon wieder. Also zwo san schon mal weniger. Ist der weg? Jetzt ist er weg. So, und das Auto? Das hätte mer uns eigentlich aber auch holen können und hätten mit dem einfahren können. Aber das ist jetzt spät, weil das irgendwo da hinten ist. So, jetzt muss ich schauen, damit wir so unbeschadet wie möglich da durchkommen. Sitzt da einer oben? Natürlich sitzt er oben. Jetzt sitzt er nimmer oben. Hey, dich mache ich eigenhändig fertig! Und da hinten ist keiner. Das ist schon mal gut. Aber da war ein Scharfschütze. Ja, wunderbar, in den Zelt erinnert. Da sind wir natürlich nicht in Sicherheit. Verdammt, er ist weg. Nehmen wir gleich mal das da. Das geht ein bissel schneller. Und wir können schießen damit. Du da, in dem Hemd! Bleib wachsam! Ja, manchmal muss man einfach mal rabiat zur Sache gehen. Außer da. Das sollte genügen. War's das jetzt? Warten Sie einen Moment. Das ist ja seltsam. Die Signale werden immer noch gestört. Crow muss irgendwo noch ein Notsystem haben. Moment. Ich hab's gleich. Da! Westlich von Ihnen ist ein Frachter mit einem mobilen Notsystem an Bord. Ach, der Frachter. Ja, an den kann ich mich noch gut erinnern. Das wird natürlich auch wieder lustig. Halt, der is in der Richtung. Fahre mer mal da owi. Wer ist da? Da! Dich! Halt dei Maul, weg da. Wenn Sie auf dem Schiff sind, müssen Sie die Sprengladung am Benzintank anbringen. Das sollte dann reichen. Er wird schwer bewacht, aber ich glaube, ich schaffe es. Ach, hör auf. Was hat das schon wieder Raketenwerfer? Ich hoff doch, wir haben einen Speicherpunkt erreicht. Ja, einen Speicherpunkt haben wir erreicht, zum Glück. Oder? Ja, das ist der. Ja, wir machen jetzt einmal eine kleine Pause. Und beim nächsten Mal stürmen wir dann den Frachter.